Eine sanierte 3,5 Zimmer-Etagenwohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Friedberg. Das im Jahr 1976 erbaute Mehrparteienhaus wurde 2009 saniert. Die Immobilie befindet sich in der ersten Etage. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, 2 Schlafzimmer, einen Keller und einen Außenparkplatz. Bei einer Wohnfläche von ca. 100 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Etagenwohnung auf 960 €. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.